Hey zusammen und herzlich willkommen auf einem neuen Video vom CH Rudi. Ja, ich habe vorher ein bisschen einfach mal in einem Free for All joined und dann bin ich gerade da in eine schöne Sniper Lobby reingekommen. Ich blende euch jetzt da einfach so ein paar Szenen ein, wie ich die gespielt habe. Einfach so just for fun, dass wir ein bisschen Gameplay-Material haben. Ich bin sonst nicht so gut im Sniper, das ist, glaube ich, gerade so nach meinen 100 Abschüssen mit der Ballista. Ja, erst etwa 100 Abschüsse habe ich jetzt gehabt. Ja, ist jetzt egal. Also, dann, ja, 30 Abos haben wir zusammen geschafft. Merci vielmal. Hey, da bin ich mir mega dankbar. Ich sehe den Hitmarker, what the fuck? Egal. Oh ja, ich bin euch mega dankbar. 30 Abonnenten schon nach irgendwie 5 Videos. Ja, nach 5 Videos. Jetzt gab es schon 31. Ich habe gehört, dass ich ein paar Zuschauer von Effi habe. Das finde ich auch richtig geil. Und ja, grüße euch. Da sehe eine rote Granate und ich bin tot. Nein! Ja, egal. Dann, es gibt ja verschiedene Arten zum Quickscope. Es gibt ja nur kurz rein, dass man eigentlich gar nicht das Ziel setzt und nur, dass so schwarz ist. Das nennt man Black Scope. Dann gibt es, dass man einfach so kurz reingeht, ist ja ein Quickscope oder so. Und dann gibt es ja No Scope und so, das kennen wahrscheinlich alle. Dann habe ich mal von jemandem gehört, dass man auch kann, also dass für Anfänger noch geeignet wäre, wenn man in der Mitte vom Bildschirm, egal jetzt, was er spielt, PS3 oder dann machen das halt auf dem Fernseher oder sonst einfach vom PC-Bildschirm, dass sie in der Mitte so ein Klebband nicht tun oder was auch immer, ein Klebband oder boah, keine Ahnung, so ein Punkt einfach oder mit so einem Filzstift oder so, wo abgeht oder so, einen Punkt machen, damit ihr seht, wo die Mitte ist, dann könnt ihr einfach nur noch reinscopen kurz und der Gegner ist down. Ich selber benutze die Variante nicht. Nimmt mich noch wunder, ob ihr sie benutzt. Und ja, weil ich finde das irgendwie, es ist schon komisch, und es hat das noch mit Skill zu tun, wenn man einfach in der Mitte vom Bildschirm einen Punkt hat. Aber es ist sicher noch geil, also man kann sicher viel besser spielen, wenn man sich ein bisschen daran gewöhnt. Aha, ich weiß noch nicht, ob ich es ausprobiere. Wäre irgendwie schon noch geil. Und ja, eben 30 Abonnenten, wenn man denkt, 30 Leute, die einen YouTube-Channel haben, die auf Abonnieren gedrückt haben, die jetzt jedes Mal meine Videos sehen. Ist richtig geil. Und ja, dann wünsche ich euch jetzt noch einen schönen Abend. Ciao zusammen.